Comedy aus Hesse? Ja, Comedy. Eigentlich ist er ja Tänzer, zumindest gefühlt. Denn sein Leben ist ein Tanz zwischen großem Auftritt und Fettnäpfchen. Zwischen Taktgefühl und Taktlosigkeit. Hier ist Daniel Helfrich. Ihr habt ja schon durch den Titel mitbekommen, es geht heute Abend um Beziehungsprobleme. Also um Tanzen. Tanzen ist nicht ganz ungefährlich. Ich gebe es deswegen gleich am Anfang zu. Es gibt hier heute Abend in dem Programm einige Todesfälle. Mein absoluter Lieblingstanzfilm ist ja Dirty Dancing, genau. Aus dem Jahre 1987. Hab mit einer Klassenkameradin ständig die Melonenszene angeschaut. Wir haben alles heimlich nachgetanzt, haben uns alles getraut. Die Hebefigur übten wir in nem See, doch ich konnte sie nicht halten, konnte sie schwimmen. Nee, sie ist erbärmlich ersoffen, doch ich konnte nichts dafür. Ich war ein Kind. Ja. Ich bin schon ganz gespannt, denn heute Abend spiele ich im ausverkauften Capitol in Mannheim eine Benefizveranstaltung mit Bühlen, Celan und Kristall zusammen. Und als Gewinner des Mannheimer Comedy Cups 2017 wurde ich dazu eingeladen. Bin sehr gespannt, wie das wird. Ich würde Sie gerne am Anfang... Moment, ich frage mal... Darf ich ihr zu ihm sagen? Ist das okay? Darf ich sie euch ziehen, ja? Super. Ich würde euch gerne am Anfang alle erstmal so ein bisschen kennenlernen, deswegen mein erstes Lied. Und es wäre nett, wenn ihr euch alle ganz, ganz rege und ehrlich beteiligen könnt. Dürft ihr mal so ein bisschen Saallicht haben, so Putzlicht, so peinlich hell. Steuern muss man zahlen, bitte jetzt die Hand mal heben. Wer hat bei seiner Steuer mal nicht alles abgegeben? Einer drüben meldet sich. Gut, ihm sieht man es auch ein bisschen an, oder? Jeder Depp hat heute eine App, nur mit Smartphone ist man trendy. Jetzt mal ehrlich, Hände hoch, der hat bis heute noch kein Handy. Das ist ein kleiner Applaus wert, oder? Frage, wer hat zwei oder mehr? Kann man sich schön selbst anrufen, ne? Alle Male hatten sie, auf die das jetzt zutrifft. Wer hat in seinem Leben schon einmal gekifft? Boah, kleine Kifferrunde hier vorne. Habt ihr was dabei? Braucht ihr was? Wieso ja, wer wird? Welche Frau von euch war schon mal auf einem Männerklo? Welcher Mann schaute einer Frau schon mal auf den Popo? Ach komm! Nie, ne? Nein, natürlich. Wer hat sich aufgrund von Alkohol mal übergeben? Gott fühlt denn, wo bin ich hier heute Abend hergegangen? Alle mit Achselschweiß den Arm mal bitte heben. Oder vielleicht besser doch nicht. Egal was andere denken, das ist mir heute egal. Das Leben ist fantastisch, wir leben nur einmal. Tanzen ist ein Ritual, ein Brauch, ein Gefühlsausdruck. Aber auch Paarungsvorspiel. Der Literaturnobelpreisträger George Bernard Shaw hat dazu gesagt, Tanzen ist der vertikale Ausdruck eines horizontalen Bedürfnisses. Kann man auch auf die Tierwelt übertragen, ne? Da gibt es zum Beispiel scharfe Schafe.
bei denen bekommt der Begriff Wollust eine ganz neue Bedeutung. Ja. Schafe, die sich vor Wollust an die Wolle wollen. Es geht jedenfalls immer nur um das eine. Auf dem Dancefloor finden sich paarungswillige Geschwind. Während die klotzenden Schluffis am Tresen erfolgloser sind. Ein zuckendes Elvis-Knie, ein cooler John Travolta-Move. Betört das Weibchen und versetzt ihr Becken in einen lasziven Groove. Sonst geht's immer nur um Walz, nichts anderes war dabei und dieses Schmalz. Baby, schau mich auch an. Walz, Walz. Es geht immer nur um Walz, Walz. Nichts anderes war dabei und Liebesschmalz. Um nichts anderes, liebe Gattung jedenfalls. Um nichts anderes als um Walz, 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 Walz. Immer. Also wirklich immer, wenn ich einer Frau Avancen mache, bekomme ich zu hören, also jetzt mal ehrlich, ich glaube, ich bin eine Nummer zu groß für dich. Ich muss, um ein Problem zu lösen, einfach alles nur um eins erhöhen. Ja. Und da das besonders gut bei Frauen ankommt, spiele ich etwas, klar, 5 dazu. Auf einmal sah ich, ach, ach, 18 Jahre blondes Haar, so stand sie vor mir, wie eine 2. 12 gleich, ich schmolz dahin, die Serfünferin. Bei ihrer wilden Löwenmähne dachte ich, ach du grüne Zähne. Bei der, da sieht man ganz genau, die ist keine 1,916 Frau. Braucht ihr einen Taschenrechner, ja? Wer kennt nicht dieses Problem? Ich fühle mich zum Beispiel dadurch belästigt, wenn ich tagtäglich an der Kasse gefragt werde, sammeln Sie Bonuspunkte? Sammeln Sie Bonuspunkte? Kennt ihr das? Ja. Boah! Ich weiß, die müssen das fragen, aber mich macht es aggressiv. Ich habe mir deswegen so einen kleinen Text zurechtgelegt, den ich beim Bezahlen, zum Beispiel in der Tankstelle, jetzt prinzipiell immer sage. Und es läuft dann so ab. Hallo, wunderschönen guten Tag, ich würde gerne zahlen, Tanksäule 3, bitte. Ich habe nur getankt und habe auch keine ADAC-Karte. Es kommt auch sonst nichts dazu, ich will keinen Kaffee. Wissen Sie, ich bin kein Kaffeetrinker und ich habe auch gerade keinen Hunger, also keine Wurst für 3,50 Euro. Ich sammle übrigens auch keine Punkte, so Treuepunkte, nee. Höchstens bei meiner Freundin. Und nein, ich habe keine Bahncard 25, 50 oder 100. Ich habe nur getankt. Und bevor Sie fragen, ich habe auch keine Sanifair-Bons mehr. Meine Postleitzahl geht Sie übrigens einen feuchten Dreck an. Und mein Geburtsjahr werde ich Ihnen sicherlich auch nicht verraten. Tragen Sie doch 1910 ein. Ich will auch bei der Sonderauslosung keinen Carsten Krombacher gewinnen, mit dem ich dann zusätzlich noch einen Quadratmeter Regenwald in Brasilien rette. Ich hab nur getankt, endlich verstanden, ja? Und könnten Sie mal eine zweite Kasse aufmachen? Gucken Sie mal, hinter mir ist eine richtig lange Schlange. Stellt euch jetzt alle einfach mal vor, ich wäre jetzt hier nicht auf der Bühne. Und lasst beim nächsten Lied das Lied einfach mal für sich ganz alleine sprechen. Ich bin ein glückliches Lied aus folgendem Grund.
Ich bin froh, dass ich kein Lied von Helene Fischer bin. So eine kitschige Schlagerschmonzette ohne Sinn. So ein Lied, das jeder rauf und runter hört und dir dein Gehirn zerstört. Ich bin froh, dass ich kein Lied von Helene Fischer bin. Hören Sie nun an dieser Stelle des Liedes eine nur kleine Auswahl der grausigsten Möchtegern-Reime aus Helene Fischer-Liedern. Entgegen, vergeben, spüren, verlieren, nie, früh, nicht, dich, nochmal dich, diesmal auf bist, Phänomen, unbequem. Du bist ein Phänomen, du manchmal unbequem. Ich bin froh, dass ich kein Lied von Helene Fischer bin. Die Hölle morgen früh ist mir egal, wie oft ich noch von Wolke 7 fall und nur in einer Nacht in deinen Armen, nur mit dir zu sarmen, ist alles mir egal. Dass sich im Lied nichts reimt, ist scheißegal. Bin auf Platz 1 seit Wochen in den Charts. Bin eine Rassefrau, ein Meisterwerk. Nicht so wie Andrea Berg, ein halber Transvestit. Ich hab das Gefühl, das Lied ist primitiv. Deswegen tanzt du so hyperaktiv. Doch noch viel schlimmer, ja ich erwähn's, sind deine Fans. Denn wenn man ein Fan von Helene Fischer ist, ist das alles egal, drum sei froh, wenn du keiner bist. Die Gesellschaft ist schuld, die dies hören und spielen, in diesem Fall ein Mob von Grenzdebilen. Ich bin froh, denn der mich schrieb, der ist ein Humorist. Oh, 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 Dankeschön!